Manchmal lache ich und manchmal lächle ich nur. Im Lachen verberge ich meinen Kummer und mein Bedauern. Niemand weiß es, aber alle teilen meinen Gesang mit mir. Meiner anhaltenden Freude und Zügellosigkeit geschuldet, weiß niemand von meinen Tränen vor lauter unaufhörlichem, endlosen Vermissensschmerz, von dem Versuch, die Anwesenheit derer, die du liebst, in einem schallenden Lachen zu ertränken. Ich lache und lächle einfach, ohne aufzuhören, und alle Außenstehenden, ohne es zu wissen, ertränken meinen Kummer mit mir. Das Lächeln ist die Linderung der Wehklage bezüglich derer, die du liebst, die aber nicht bei dir sind. Hinter dem Lächeln verstecken sich die Erinnerungen an dein Fleisch und Blut, die du nie wirst vergessen können. An jene, an die ich für immer mit Schmerz und Freude zurückdenken muss und die in meinem Herzen sind, die so nah bei mir sind. Sie sind der Grund, weshalb ich mit Wehmut lache und manchmal auch lächle. Für alle, welche von außen kommen, ich glaube, das ist ein Gedicht, das euch besser gefallen hat. Rio llorando sin parar. A veces río, y en otras solo sonrío. En risas escondo mi penar y mi pesar. Nadie lo sabe, pero todos comparten conmigo mi cantar. Mi alegría y desenfreno sin parar. Nadie sabe de mi llorar, de no parar de extrañar sin cesar, de ahogar la ausencia de los que amas en un carcajear. Yo solo río y sonrío sin parar, y todos aquellos, sin enterarse, ahogan conmigo mi penar. Las sonrisas son el paliativo al lamento de los que amas y no están. En sonrisas están los recuerdos de la sangre y de los genes que no puedes jamás olvidar, que con dolor y alegría es siempre de recordar y en mi corazón tan cerca están. Es por eso que con dolor yo río y a veces también sonrío.